Gopfdell, Gopfdammi, was macht ihr in der ersten Klasse? Weißt, was die Kirche nur gekostet hat? Die Erwachsenen sind doch nicht ganz gebacken. Kommt, Frau Büsi. Feili, feili. Der Mensch beginnt beim Akademiker. Oh, da muss ich die Frau fragen. Frau, Zum Glück sind wir noch normal. Kommt her, räudige Dück. Ich werd dir den Grind zerbröseln. Das ist Triggly, der geschworen hat, lieber zu sterben, als jemals ein Mädchen zu küssen. Ein Mädchenschmöcker ist er. Nimm das zurück. Ich bin sicher kein Mädchenschmöcker. Und das ist der Eduard. Er ist stark wie Herkules und ist schon zweimal sitzen geblieben. Und dieses Mädchen da ist der Besteli. Gell, Eugen, du bist mein Freund. Sicher bin ich dein Freund. Und mein Name ist Eugen. Und das Pfadilager kannst du gleich aus dem Kopf schlagen. Aber wer will schon ins Pfadilager? Wenn wir den Schatz noch finden, sollen wir überhaupt nicht mehr heimgehen. Wir gehen jetzt richtige Abenteuer erleben. Die Buben sind an einem Kondukteur aufgefallen, wo sie im Bahnhof rumgelungert Du sind. sagst mir jetzt sofort, wo mein Bub ist, du Sauhund! Ich mache sofort einen Bell. In diesem Sommer wurden wir zu den berühmtesten Lausbuben der ganzen Schweiz. Ich wollte gross angelegte Suchaktion von hier bis auf Bern. Hey, hallo! Soulschinken geht auf die Seite! Was hast du dem Gin gesagt?